Der Taucher Wer wagt es, Rittersmann oder knapp, Zu tauchen in diesen Schlund? Einen goldenen Becher werfe ich hinab. Verschlungen schon hat ihn der schwarze Mund. Wer mir den Becher kann wieder zeigen, Er mag ihn behalten. Er ist sein Eigen. Der König spricht es Und wirft von der Höhe der Klippe, Die schroff und steil hinaushängt, In die unendliche See, Den Becher in der Charybde geheul. Wer ist der Beherzte? Ich frage wieder, Zu tauchen in diese Tiefe nieder. Und die Ritter, Die Knappen um ihn her vernehmens, Und schweigen still, Sehen hinab in das wilde Meer, Und keiner den Becher gewinnen will. Und der König zum dritten Mal wiederfraget, Ist keiner, Der sich hinunterwaget? Doch alles noch stumm bleibt, Wie zuvor. Und ein Edelknecht, Sanft und keck, Tritt aus der knappen, Zagendem Chor, Und den Gürtel wirft er, Den Mantel weg. Und alle die Männer umher und Frauen Auf den herrlichen Jüngling Verwundert schauen. Und wie er tritt an des Felsenhang Und blickt in den Schlund hinab, Die Wasser, Die sie hinunterschlang, Die Charybde jetzt brüllend wiedergab, Und wie mit des fernen Donners Getose Entstürzen sie schäumend Dem finstern Schoße, Und es wallet und siedet Und brauset und zischt, Wie wenn Wasser mit Feuer sich mengt, Bis zum Himmel spritzet Der dampfende Gischt Und Flut auf Flut Sich ohne Ende drängt Und will sich nimmer erschöpfen Und lehren, Als wollte das Meer Noch ein Meer gebären. Doch endlich, Da legt sich die wilde Gewalt Und schwarz aus dem weißen Schaum Klafft hinunter Ein gähnender Spalt. Grundlos, Als ging's in den Höllenraum. Und reißend sieht man Die brandenden Wogen hinab In den strudelnden Trichter gezogen. Jetzt schnell, Ehe die Brandung wiederkehrt, Der Jüngling sich Gott befiehlt. Und ein Schrei des Entsetzens Wird rings gehört Und schon hat ihn Der Wirbel hinweggespült. Und geheimnisvoll Über dem kühnen Schwimmer Schließt sich der Rachen. Er zeigt sich nimmer Und Stille wird's Über dem Wasser schlund. In der Tiefe nur brauset es Hohl Und bebend Hört man von Mund zu Mund Hochherziger Jüngling Fahre wohl Und hohler und hohler Hört man's Heulen Und es hart noch mit Bangem Mit schrecklichem Weilen Und werfst du die Krone selber hinein Und sprächst Wer mir bringet die Kron Er soll sie tragen Und König sein Mich gelüstete nicht Nach dem teuren Lohn. Was die heulende Tiefe Darunter verhehle, Das erzählt keine lebende Glückliche Seele. Wohl manches Fahrzeug Vom Strudel gefasst Schoss je in die Tiefe hinab. Doch zerschmettert nur Rangen sich Kiel und Mast hervor Aus dem allesverschlingenden Grab. Und heller Und heller Wie Sturme sausen Hört man's näher Und immer näher brausen. Und es wallet und siedet Wie wenn Wasser mit Feuer sich mengt Bis zum Himmel spritzet Der dampfende Gischt Und Well auf Well Sich ohne Ende drängt. Und wie mit des fernen Donners Getose Entstürzt es brüllend Dem finstern Schoße. Und sie Aus dem finsterflutenden Schoß Da hebet sich's Schwanenweiß. Und ein Arm Ein glänzender Nacken wird bloß Und es rudert mit Kraft und mit emsigem Fleiß. Und er ists. Und hoch in seiner Linken Schwingt er den Becher Mit freudigem Winken Und atmete lang Und atmete tief Und begrüßte das himmlische Licht. Mit Frohlocken es Einer dem Andern rief. Er lebt! Er ist da! Es behielt ihn nicht Aus dem Grab Aus der strudelnden Wasserhöhle Hat der Brave gerettet Die lebende Seele. Und er kommt Es umringt ihn die jubelnde Schar Zu des Königs Füßen Er sinkt Den Becher reicht er ihm Kniend da Und der König Der lieblichen Tochter winkt Die füllt ihn mit funkelndem Wein Bis zum Rande Und der Jüngling Sich also zum König wandte Lang lebe der König Es freue sich Wer da atmet Im rosigten Licht Da unten aber Ist's fürchterlich Und der Mensch versuche Die Götter nicht Und begehre nimmer Und nimmer zu schauen Was sie gnädig bedeckten Mit Nacht Und Grauen Es riss mich hinunter Blitze schnell Da stürzt mir Aus felsichtem Schacht Wildflutend Entgegen ein reißender Quell Mich packte Des Doppelstroms Wütende Macht Und wie einen Kreisel Mit schwindelndem Drehen Trieb's mich um Ich konnte nicht widerstehen Da zeigte mir Gott Zu dem ich rief In der höchsten schrecklichen Not Aus der Tiefe Und ob's hier dem Ohre gleich ewig schlief Das Auge mit Schaudern hinunter sah Wie's von Salamandern Und Molchen und Drachen Und schwindelnden sich regt In dem furchtbaren Höllenrachen Schwarz wimmelten da In grausem Gemisch Zu scheußlichen Klumpen geballt Der stachlichte Roche Der Klippenfisch Des Hammers gräuliche Ungestalt Und träumt wies mir Die grimmigen Zähne Der entsetzliche Hai Des Meeres Hyäne Und da hing ich Und war's mit Grausen bewusst Von der menschlichen Hilfe So weit Unter Larven Die einzige fühlende Brust Allein In der grässlichen Einsamkeit Tief unter dem Schall Der menschlichen Rede Bei den Ungeheuern Der traurigen Öde Und schaudernd Dacht ich's Da kroch's heran Regte Hundert Gelenke zugleich Will schnappen nach mir In des Schreckenswahn Lass ich los Der Koralle Umklammerten Zweig Gleich fasst mich der Strudel Mit rasendem Toben Doch es war mir zum Heil Er riss mich nach oben Der König darob sich Verwundert schier Und spricht Der Becher ist dein Und diesen Ring noch Bestimm ich dir Geschmückt Mit dem köstlichsten Edelgestein Versuchst du's noch einmal Und bringt mir Kunde Was du sahst Auf des Meeres Tief unterstem Grunde Das hörte die Tochter Mit weichem Gefühl Und mit schmeichelndem Munde Sie fleht Last Vater Genug sein Das grausame Spiel Er hat euch bestanden Was keiner besteht Und könnt ihr Des Herzens Gelüsten Nicht zähmen So mögen die Ritter Den Knappen beschämen Drauf der König greift Nach dem Becher schnell In den Strudel Ihn schleudert hinein Und schaffst du den Becher Mir wieder zur Stell So sollst du der trefflichste Ritter Mir sein Und sollst sie Als Ehegemal Heute noch umarmen Die jetzt für dich bittet Mit zartem Erbarmen Da ergreift's ihm die Seele Mit Himmelsgewalt Und es blitzt aus den Augen Ihm kühn Und er sieht er röten Die schöne Gestalt Und sieht sie erbleichen Und sinken hin Da treibt's ihn Den köstlichen Preis Zu erwerben Und stürzt hinunter Auf Leben Und sterben Wohl hört man die Brandung Wohl kehrt sie zurück Sie verkündigt Der donnernde Schall Da bückt sich's hinunter Mit liebendem Blick Es kommen Es kommen die Wasserall Sie rauschen herauf Sie rauschen nieder Den Jüngling Bringt keines wieder